السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Umair bin Abi Waqas war ein Sahaba, der in der Schlacht von Badr teilgenommen hat, also ein Badri-Sahaba. Abu Waqas Malik bin Ubaid war sein Vater. Er verstarb den Märtyrertod in 2 Hijri. Er war der jüngere Bruder von Sa'd bin Abi Waqas und gehörte zu den Muslimen, die am Anfang den Glauben annahmen. Seine Mutter hieß Hamna bin Sufyan und er gehörte dem Stamm Bani Jurra an. Wie eben erwähnt wurde, nahm er an der Schlacht von Badr teil und genoss das Märtyrum. Hazrat Umair und Hazrat Ibn Amr bin Maas waren verbrüdert durch den Bund der Brüderschaft, den der Heilige Prophet sallam einführte. Einige glauben daran, dass es ein anderer Sahabi war, Ubaid bin, der mit ihm als Bruder verbrüdert wurde. Das Ereignis seines Märtyriums heißt, es wird in Sirat Khatam Nabiyyin durch Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib folgendermaßen wiedergegeben, als der Heilige Prophet sallam mit den Muslimen aus Medina herausging und sich niederzulassen befehligte und die kleine Armee zählte, sollten einige Kinder, die mit rausgegangen waren, um zu kämpfen, zurückgeschickt wurden. Sa'd bin Abi Waqas Bruder war ebenfalls ein sehr junger Knabe und als er davon hörte, dass man zurückgeschickt wird als Kind, versteckte er sich unter der Menge der Truppe. Als der Heilige Sallam diesen Befehl gab, dass Kinder zurückkehren sollten, hat sich Hazrat Umair, nachdem er sich versteckt hat, geäußert und seinen unbändigen Enthusiasmus und Leidenschaft für den Glauben, die Gemeinschaft zu verteidigen, geäußert und der Heilige Prophet sallam erlaubte ihm das. Es heißt in einer Überlieferung, bevor der heilige Prophet Muhammad sallam die Gruppe nochmal sich genauer anschaute, bevor man in das Feld von Badr sich begab,
stellte man den Hazrat Umar fest, dass er sich versteckt hat, und man fragte ihn, wieso er sich verstecken würde, und er sagte: Ich habe Angst, dass der Heilige Prophet mich entdecken würde und mich als Kind zurückschicken würde, aber ich habe den Willen, dass ich mitkämpfe und das Shahadat, also den Märtyrertod, genieße. Und als der Heilige Prophet tatsächlich bemerkte, dass er zu jung ist und ihn zurückzuschicken beorderte, begann er zu weinen, und daraufhin hat der Heilige Prophet ihm erlaubt, mitzukämpfen. Sein Schwert war sehr groß. Es heißt in einer Überlieferung, dass der Heilige Prophet sein Schwert eigenhändig in die Hülle steckte. Und als er verstarb, heißt es, sei er 16 Jahre alt gewesen. 16 Jahre war ein solches Alter. Der Heilige Prophet hat es eben nicht erlaubt, in diesem Alter zu kämpfen. Wahrscheinlich war er auch nicht so großwüchsig. Ein weiterer Sahaba, über den Hazur sprechen wird, er heißt Utba bin Amir. Er war der Sohn von Amir bin Hadida. Er verstarb in der Ära der Khilafat von Hazrat Usman radhiyallahu anhu. Zainab bint Amr war der Name seiner Mutter, und seine Frau Hazrat Ibn Umar, die wiederum eine Tochter hatte, die Ibn Jamil genannt wurde. Bete Uqba, Ula und Sania, also beim ersten großen Bet und von Uqba, und beim zweiten war er beteiligt und Teil daran nahm. Diejenigen, die vor ihm, nahm niemand von Ansar den heiligen Propheten an. Das Ereignis, wie er den Glauben, den Islam annahmen, im 11. Rajam, des Monats Rajam, traf der heilige Prophet diejenigen, die aus Medina den Glauben angenommen hatten, noch einmal in Uqba, und man sagte ihnen, das sind die Anwohner und von Yasrib, die wieder zurückgekehrt sind. Und der Heilige Prophet fragte diese Gruppe, die nach Mekka gekommen war und sich in Uqba mit dem Heiligen Prophet dann getroffen hatte, der Heilige Prophet fragte: Wollt ihr meine Botschaft hören? Der Heilige Prophet legte seine Botschaft vor, und diese 6 Personen, die aus Medina kamen, sahen, dass auch andere Menschen aus Mekka die Botschaft zu hören bekommen. Nicht, dass sie den Vorrang genießen im Glauben, so entschieden sie sich sofort, den Glauben anzunehmen. Und sie gehörten, ein Herr davon gehörte dem mütterlicherseits den Verwandten des Großvaters vom heiligen Propheten an. Ein weiterer Sahabi, der zu diesem Zeitpunkt den Glauben annahm, war beordert, dann den heiligen Koran den anderen Menschen zu lehren. Und Jabir bin Abdullah bin Riyad gehörte auch noch dazu. Und als diese Gruppe sich vom heiligen Propheten verabschiedete, sagten sie, dass sie eine sehr zerstrittene und gesplitterte Gemeinschaft ist in Yasrib, also in dem damaligen Medina. Und sie sagten, wir werden mit vollem Eifer die Botschaft von euch, o Prophet, verbreiten. Möge Allah aufgrund dieser Botschaft alle Menschen aus Yasrib wieder vereinen. Und als sie zurückgingen, propagierten sie den
Islam. Und es wurde gesagt, dass es wird heutzutage angeprangert, dass der Islam die Gesellschaft geteilt hätte, aber hier sehen wir an diesem Beispiel, dass diese bei der Glaubenannahme sofort bemerken, dass der Islam das Potenzial hat, Menschen zu vereinen. Und es war tatsächlich so, dass in Medina die Menschen so sehr zerstritten waren, dass es der heilige Prophet war, der durch das Muachat, durch den Bund der Brüderschaft, den er einführte, die Menschen zusammenführte. Ein weiterer Sahabi, über den Hazrat spricht, hat in der Schlacht von Uhud, Badr und Khandaq teilgenommen. In Uhud hat er sehr tapfer gekämpft und an 9 Stellen wurde er verwundet und hat auch die Flagge seines Stammes getragen. Also Utbah hat einen Stein irgendwo hingestellt und damit seinen Mut und seinen Willen geäußert: Solange der Stein sich hier nicht wegbewegt, werde ich mich auch nicht wegbewegen und zurückschreiten und zurücklaufen. Und das war metaphorisch ein Zeichen für seine Entschlossenheit. Seine Nachkommenschaft war in Medina und Bagdad ansässig. Abu Hatim schreibt, dass Hazrat Utbah bin Amir in der Ära der Khilafat von Hazrat Umar anhu verstarb, wobei es auch andere Überlieferungen gibt, dass er erst zur Zeit von Hazrat Usman verstorben ist. Der dritte Sahabi heißt Hazrat Shuja bin Wahab, über den Hazrat berichtet, der Sohn von Wahab bin Rabia war. Er verstarb in der Schlacht von Yamama. Er wird auch als Shuja bin Abi Wahab genannt. Seine Familie gehörte im Verbund von einem größeren Stamm an. Er war ein dünner Mann und langwüchsig. Er gehört zu den Sahaba, die sehr in den Anfängen der Verkündungszeit des heiligen Propheten Labaik, also ihm das Treuegelübnis abgelegt haben. Und er war auch ausgewandert nach Habscha. Und als das Gerücht verbreitet wurde, dass die Mekkaner alle den Glauben angenommen haben, ist Hazrat Shuja auch zurückgekehrt. Und nach einer Zeit hat der heilige Prophet die Sahaba angeordnet, nach Medina auszuwandern. So wandert er mit seinem Bruder ebenfalls nach Medina aus. In dem Bund der Muachat, der Brüderschaft, wurde er ebenfalls einem Medinenser als Bruder angeschlossen. Und er hat mehr als 40 Jahre gelebt und in der Schlacht von Yamama letztendlich das Märtyrium erlangt. Der heilige Prophet Muhammad sallam, als er seine Botschaft in Form von Briefen an allen großen Königen zu dieser Zeit verschickte, heißt es, dass der besagte der heilige Prophet sallam, eine Khutbah zu diesem Anlass gab. Sagte er: Ich will diese Botschaft hinaus an die großen Könige schicken und seid mit mir nicht uneinig, wie es die Kinder Israels mit Moses waren. So hat der heilige Prophet sallam diesbezüglich ein Gelöbnis abgenommen
und worunter auch Hazrat Shuja gehörte, unter denen auch Hazrat Shuja gehörte. Und er wurde als Abgesandter ebenfalls verschickt, um einen Brief an einen Machthaber, einen König zu schicken. Der Brief wurde mit Bismillahirrahmanirrahim min Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Haris ibn Abi Salamun ala manittaba wa amana billahi sadaqa ila an tu'mina billahi wadahu la sharika lahu labka laka mulku. Mit diesen Worten wurden diese Briefe eingeleitet. Das ist das Schreiben von Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Haris und Friede sei auf dich, und an allen ist das Schreiben gerichtet, die der Rechtleitung folgen. Gewiss ist es eine Einladung und Aufforderung, an jenen Gott zu glauben, der der Herr aller Welten ist, und nur dadurch wird deine Herrschaft auch bestehen bleiben. Hazrat Shuja sagt, als ich dann dort ankam, diesen Brief zu übergeben, sind 2-3 Tage vergangen, und ich wurde nicht durchgelassen zu dem König. Als er den Sicherheitsmann am Tor dann sagte, ich bin der Gesandte des Gesandten Allahs, ich werde geschickt von dem Gesandten Allahs, dann und möchte diesen Brief übergeben, sagte er ihm, du kannst nicht zu ihm vordringen und zugelassen werden, ehe der König nicht selbst rauskommt. Danach aber fing er an, über diese Tage des Wartens über den heiligen Propheten zu fragen und über seine Person, über seine Botschaft auszufragen, und ich begann ihm seine Botschaft näher zu bringen, und das hat ihm sehr gefallen. Daraufhin sagte er, ich habe in den Evangelien gelesen, dass es genau diese Einzelheiten sein werden, die auf den heiligen Propheten, über den du berichtest, zutreffen. Und ich werde, also der Sicherheitsmann des Königs sagte, ich werde ab sofort an diesen Propheten glauben und lege Zeugnis ab, dass er ein wahrer Prophet ist. Aber er sagte, dass mein Vorgesetzter mich wahrscheinlich auch töten wird. Aber er begann, Hazrat Shuja, den Abgesandten vom heiligen Propheten, sehr zu ehren, zu würdigen. Und er sagte, dass der Machthaber von Jemen, an dem dieser Bericht gerichtet war, den Kaiser fürchtet. Irgendwann aber kam der Oberbefehlshaber von Jemen raus, und Hazrat Shuja durfte sein Anliegen ihm vorlegen, und er übergab ihm den Brief den heiligen Propheten, und als er ihn entgegennahm, hat er diesen Brief weggeschmissen und hat gesagt, wer kann mir meine Herrschaft wegnehmen? Ich werde selber zu demjenigen reisen und ihn bestrafen, der mir einen solchen Brief schreibt, und ordnete seine Truppen an, entsprechend sich vorzubereiten auf die vermeintliche Provokation durch den heiligen Propheten, die er als solche empfing, und der König oder Machthaber saß da und bereitete seine Truppen vor und schrieb auch dem Kaiser aus Rom einen Brief über den Brief und über die Person des heiligen Propheten, und dass er jemanden geschickt hat, hier Tabligh zu machen.
Und der Brief von Haris, dem Machthaber von Jemen, erreichte in Rom den Kaiser, als bereits der Abgesandte vom heiligen Propheten dort war. Und als Hazrat Shuja blieb weiterhin bei Haris in Jemen und er wurde gefragt, wann er zurückzukehren gedenkt. Er sagte, morgen. Und entgegen den Erwartungen ordnete der Machthaber aus Jemen an, ihm sehr viel Gold mit auf die Rückreise zu geben. Und auch der Sicherheitsmann, der zuvor den Glauben annahm, kam zu ihm und sagte zu ihm, dass der Heilige, dass er sein Salam, also seinen Friedensgruß dem Heiligen Propheten ausrichten möge und dem Heiligen Propheten sagen sollte, dass ich fest an seinem Glauben angeschlossen bin. Hazrat Shuja, also es geschah eine Wende und als Hazrat Shuja sagt, als ich zurück zum Heiligen Propheten kam und über die ganze Reise und die Ereignisse berichtete, richtete ich ihm den Salam des Sicherheitsmanns aus und der Heilige Prophet sagte, er hat gewiss die Wahrheit bezeugt. Hazrat Mirza Bashir Ahmad hat ebenfalls aus den historischen Quellen einige Dinge genommen und entsprechend seinen Kommentar dazu geschrieben. Er sagte, der 5. Tabligh-Brief wurde an Haris bin Abi Shamr, also jenem Machthaber, über den Hazur eben berichtete, geschrieben. Und er war dem Kaiser aus Rom untergestellt. Als Hazrat Shuja bin Wahab dort ankam, war Haris an den Vorbereitungen, einen Sieg von dem Kaiser aus Rom zu feiern. Also es wurde eine Siegesfeier vorbereitet. Der Sahabi, Vertreter des heiligen Propheten Sallam, traf einen Angestellten von ihnen, also derjenige, der die ganzen Audienzen vorbereitete, und begann Tabligh zu machen und er nahm den Glauben an. Und als er ihm den Brief des heiligen Propheten Sallam vorlegte, hat er in Wut diesen Brief weggeschmissen und seiner Armee befohlen, einen Angriff zu planen auf Medina, auf den heiligen Propheten Sallam, und gleichzeitig den Kaiser in Rom geschrieben, und welcher ihn antwortete, nicht eine Truppe, nicht gegen den heiligen Propheten Sallam eine Truppe zu entsenden und zu bekämpfen, sondern zu ihm zu kommen und mit ihm einige Besprechungen abzuhalten. Und so wurde der Angriff auf den heiligen Propheten Sallam vollkommen abgewendet. Den Brief, den Haris bin Shamr den heiligen Propheten Sallam, die Antwort, die Shamr den heiligen Propheten Sallam antwortete. Eines Tages hörte der heilige Prophet Muhammad Sallam, dass ein Stamm gegen den heiligen Propheten Sallam eine Schlacht vorbereitet, und der heilige Prophet Sallam ordnete 24 Sahaba an, in Leitung von Hazrat Shuja hinauszugehen, und die Stämme von Abu Amr, die den Angriff gegen die Muslime planten, kamen heraus mit ihrer Armee,
um ihren Angriff um den Muslimen immer anzunähern. Hazrat Shuja mit den 24 Sahaba versteckte sich tagsüber und reiste in der Nacht, um auszuspionieren, wie der Feind sich aufstellt und was er vorbereitet. Er hat Sie haben es geschafft, den Angriff zu vereiteln und haben sehr viele Sachen, die die Truppe hinterließ, vorgefunden und nach Medina zurückgeführt. Und jeder Sahabi bekam mehr als 15 Kamele, die ihm zuteil wurden. Ein weiterer Sahabi, über den Hazur berichtet, verstarb der hieß Hazrat Usman, und er verstarb in der Schlacht von Uhud. Er gehörte Banu Makhzum und nahm den Glauben zu Beginn der Verkündung an. Hazrat Usman hieß auch Shammas mit dem zweiten Namen, und der Grund dafür war, weil er früher ein Christ war, und der Grund dafür war, dass es einen großen Anführer der Christen gab, der ein sehr hübsches Gesicht hatte, ein sehr hübscher Mann war und nach Mekka kam und Shammas hieß. Und jeder war sehr beeindruckt von ihm, und der Onkel von Hazrat Usman, als sich herumsprach, dass Shammas ein sehr hübscher Mensch ist, sagte: Ich werde euch einen Jungen zeigen, der schöner ist als Shammas. Und daraufhin brachte er seinen Neffen hervor, der ein sehr hellhäutiger, schöner Mensch war, und jeder sah es ein, dass er noch hübscher ist als der christliche Anführer Shammas. Daraufhin wurde er selber als Shammas bezeichnet. Seine Mutter war ebenfalls die Schwester von einigen Märtyrern, die in Badr verstarben. Hazrat Shammas bin Usman wanderte ebenfalls nach Medina aus und ließ sich nieder in dem Haus von Ibn Munzir, verbrachte dort, bis er seine eigene Bleibe gefunden hatte, bei ihm seine Zeit, seine Tage. Und mit Hazrat Abi Amir wurde sein Bund der Brüderschaft durch den heiligen Prophet geschlossen. Sein Sohn hieß Hazrat Abdullah und seine Frau hieß Hamim bint Said, die ebenfalls den Islam sehr früh angenommen hatte. Er beteiligte sich an der Schlacht von Uhud und Badr und kämpfte sehr mutig. Der heilige Prophet sagte: Ich habe Shammas bin Usman wie ein Schutzschild vorgefunden. Immer als der heilige Prophet kämpfte, fand er Hazrat Usman bin Shammas, Shammas neben sich. Hazrat Shammas hatte sich quasi als ein Schutzschild des heiligen Propheten gemacht und wurde in der Schlacht von Uhud sehr verwundet, und er wurde zu Hazrat Aisha gebracht, und Hazrat Salma sagte: Das ist mein Vetter, und wird er nicht zu mir gebracht? Und daraufhin wurde er zu Hazrat Salma gebracht, und auch dort in ihrem Hause verstarb er. Und er wurde in denselben Kleidern, in denen er gekämpft hatte, begraben. Er überlebte nach der Schlacht, als er zurück nach Medina gebracht wurde von Uhud, nur einen Tag und eine Nacht, aß nichts und war
ohnmächtig über die gesamte Zeit. Er wurde 34 Jahre alt. Ein weiterer Sahabi, Hazrat Aqs bin Jabr, sein Vater hieß Jabr bin Amr. Er verstarb im Alter von 70 Jahren im Jahr 34 nach Hijra. Denn er gehörte dem Stamm der Ansar Banu Haris an in der Zeit vor dem Islam, der Dekadenz hieß er, hatte einen anderen Namen, der eben Abd Uzza hieß er, und der Heilige Prophet wandelte seinen Namen um, weil dieser Name, den er vorher hatte, auch einem Götzen, danach wurde auch ein Götze betitelt. Hazrat Abu Abbas und Hazrat Khumays wurden durch den Bund der Brüderschaft aneinander geschlossen. Hazrat Usman leitete sein Janaza und in Janatul Baqi wurde er begraben. Es wird über ihn berichtet, dass er auch vor dem Islam Arabisch zu schreiben beherrschte. Und es gab sehr wenige Menschen, die das Schreiben der Sprache beherrschten. Hazrat Umar und Usman schickten ihn hinaus, um die Sadaqat einzusammeln. Also er verwundete zu der Zeit des Heiligen Propheten sein Auge und der Heilige Prophet und daraufhin war er auf einem Auge blind geworden. Der Heilige Prophet Muhammad sallam sagte zu ihm, dass er den Stock in die Hand nehmen möge und dadurch würde er Licht erhalten. Es kann natürlich auch sein, dass es einfach eine Gehhilfe war für ihn, aber es heißt auch über einige Sahaba, dass sie Stöcke hatten, die tatsächlich leuchteten. Und es wird sogar in einigen Überlieferungen berichtet, dass diese Stöcker anfingen zu leuchten, während die Sahaba diese vom Heiligen Prophet übergebenen Stöcker mitnahmen, als sie in der Nacht hinausgingen. Er ging zu seinem Stamm Abu Harsa und als es einmal anfing zu regnen und es dunkel wurde, begann sein Stock an zu leuchten und daraufhin wurde sein Weg für ihn beleuchtet. Als er gegen Ende seines Lebens fast ohnmächtig war und von Hazrat Usman anhu besucht wurde, fragte Hazrat Usman ihn, wie es ihm ginge, und er sagte, mir geht es gut, nur das, was mich bedrückt, ist, dass wir mal von den Geldern, die wir eingesammelt hatten, einen Kamel verloren, den wir noch nie gefunden haben und das, was wir noch nicht ersetzen konnten. Nicht ein Kamel, sondern ein Seil, um den Kamel anzubinden, verloren hatten. Und als er sogar im Sterben lag, hat er sich an dieses Seil, was sie damals verloren hatten, in der Verantwortung, und das hat ihn nicht in Ruhe gelassen. Und das waren also Menschen, die tatsächlich Gott auf ein solchen Niveau fürchten und ein so ausgereiftes Verständnis von Treuhandschaft halten. Das waren verantwortungsbewusste Menschen.
in den Ansar gab es zwei Sahaba, die dem Stamm Bani Amr bin Auf gehörten, und ihre Häuser waren am weitesten entfernt von der Moschee von Medina, also von Masjid al-Nabwi. Das war mehr als 2,5 Meilen. Diese beiden Sahaba pflegten es trotzdem, hinter dem heiligen Propheten sallam zu beten, und als sie zurückgingen zu ihrem Volk, also zu ihrem Stamm und zu ihrer Bleibe, bis dahin wurde das Asr-Gebet noch nicht verrichtet. Das heißt, als sie Zuhr-Gebet hinter dem heiligen Propheten sallam verrichteten, schaffen sie es trotz der weiten Distanz zurück zu ihrem Ort, Stadtteil zu kehren, schnell zu laufen, bevor Asr verrichtet wurde. Dies zeigt, dass diese Menschen sich außerordentlich bemühten, auch lange Strecken zurückzulegen, damals zu Fuß, um hinter dem heiligen Propheten sallam zu beten und auch schnell wieder zurückzukehren zu ihrer Bleibe. Und dieses Vorbild zeigt, dass diese Menschen großartiges Vorbild an der Verkündung, an Tabligh leisteten, und auch wie sie gewillt waren, in der Gemeinschaft hinter dem heiligen Propheten sallam zu beten. Ein weiterer Sahabi, Abdurrahman bin Harasi, sein früherer Name war Abdul Uzza. Als er den Islam annahm, hat der heilige Prophet sallam ihn als Abdurrahman umgetauft. Er gehörte einem arabischen Stamm an. Er nahm an allen großen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten sallam teil und verstarb in der Zeit von Hazrat Ali anhu. Er nahm den Islam an. Das Ereignis wird wie folgt geschildert: Als der heilige Prophet sallam aus Mekka auswanderte und nach Medina ging, kam eines Tages ein junger Mann zum heiligen Propheten Muhammad sallam und leistete das Bett ab und äußerte seine Abneigung den Götzen gegenüber. Und der heilige Prophet sallam fragte ihn: Wie heißt du denn? Und er sagte: Ich heiße Abdul Uzza. Der heilige Prophet sallam sagte: Nein, ab heute wirst du Abdurrahman heißen. Und er gehorchte dem Propheten sallam und verkündete unter allen Menschen, dass er ab sofort nicht mehr Abdul Uzza, sondern Abdurrahman genannt werden möchte und heißen wird. Und er gehörte jenen Sahaba an, die, als der Prophet sallam Sadqa zu entrichten befehlte, er anfing dann über die ganze Nacht zu arbeiten und fähig zu sein, am nächsten Morgen dem heiligen Propheten Muhammad sallam etwas im Wege des Glaubens geben zu können. Ein Sahabi berichtet, dass es ihre Gewohnheit war, als der Prophet sallam, dass sie Arbeiten aufnahmen, nur um Sadaqat zu entrichten. Und ein Mann, ein Sahabi, der sein Sadqa auf diese Weise dem heiligen sallam entrichtete, und jemand ihm vorwarf, dass er das nur gemacht hat, um vor den Menschen ein Ansehen zu bekommen, hat Allah den Vers offenbart, dass es Munafiqin sind, dass es die Heuchler sind, jene, die unter den Muslimen eine Opferbereitschaft aufweisen, verspotten. Und obwohl sie ein großes Opfer leisten, werden sie verschmäht durch diese Heuchelei. Gott wird diese Heuchler für ihren Spott bestrafen. Das sind außergewöhnliche
Wege, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, die diese Menschen an den Tag legten und praktizierten. Möge Allah auch die späteren Menschen befähigen, in ihren Fußstapfen zu treten und ihrem Vorbild zu folgen. Es wird Hazrat Abu Aqil, ein weiterer Sahabi, wird auch Saibus Saab genannt. Es heißt, dass er einmal Hälfte seines Vermögens dass er 2 Sa, also die damalige Maßeinheit, in der gewogen wurde, dem heiligen Propheten vorbrachte und sagte dem heiligen Propheten, dass er über die ganze Nacht gearbeitet hat, um das zu erwerben und ein wenig zu Hause zurückgelassen hat und diese Menge halt dem heiligen Propheten gerne auf dem Weg Allahs opfern möchte. Und daraufhin sagten die Heuchler, als würden diese 2 Sa, also diese 2 quasi Kilos, dem Glaubenden Sieg bescheren. Daraufhin offenbarte Allah diesen Vers, dass es Heuchler sind, die diejenigen, die aus Herzen opfern, verspotten, die Hazrat Saad sagt, dass an dem Tag der Schlacht von Yamama, dass Hazrat Abu Aqil Hunafi der Erste war, der verwundet wurde. Er wurde im Bereich des Herzens mit einem Pfeil getroffen und als dieser Pfeil verbog sich und als dieser rausgeholt wurde, erholte er sich nicht davon und er wurde in einem Zelt gebracht. Muslime waren am Verlieren in der Schlacht und als sie so weit zurückgedrängt wurden, dass sie fast am Verlieren waren, rief der verwundete Sahabi aus dem Zelt sehr laut: Vertraut Allah und bekämpft euren Feinden mit Mut. Und die kämpfenden Sahaba hörten das und bekamen dadurch einen Mut und versammelten sich, und tatsächlich kam es auch so, dass die Muslime sich nochmal formierten und einen guten Angriff, was intendiert war dadurch, auch wieder starten konnten. Und plötzlich sah man, dass er auch ein weiterer Sahabi, der ebenfalls verwundet auf dem Boden lag, hörte auch seine Stimme und stand wieder auf, obwohl er nicht mehr kämpfen konnte, und sagte: Ein Bruder hat uns wieder aufgerufen und ich werde weiter kämpfen. Und er nahm seine ganze Kraft wieder zusammen und nahm das nackte Schwert in seiner Hand und sprach ebenfalls: O ihr Ansar, kommt und kämpft gegen den Feinden. Und sie kämpften dann so lange und drängten den Feinden so weit zurück, dass er gezwungen war, sich letztlich zurückzuziehen. Hazrat Ibn Umar sagt, dass sich Hazrat Abu Aqil sah, dass seine Hand abgeschnitten auf dem Boden lag und er hatte an 14 Stellen offene Wunden am Körper. Und Hazrat Abu Aqil lag letztendlich auf dem Boden und atmete seine letzten Atemzüge, und er fragte am Ende in seiner Ohnmacht, wer denn gewonnen hat in der Schlacht, und daraufhin wurde gesagt, dass die Gemeinschaft Allahs gesiegt hat und Muselma Kazab und seine Truppe, der Feind Allahs, wurde zurückgedrängt und hat eine Schmach erlitten.
Als die Gruppe zurückkam und Hazrat Umar radhiyallahu anhu von diesen Ereignissen berichtete, betete er für Hazrat Aqil und sagte, dass er immer den Wunsch hatte, den Märtyrertod zu versterben. Und möge Allah die Ränge aller Sahaba immer weiter erhöhen. Nach dem Namaz werde ich ein Janaza in Abwesenheit leiten. Das erste Janaza ist von Hazrat Maulana Abdulaziz Sadiq Sahib aus Bangladesch, Murabbi Silsila. Am 26. Juli 2018 verstarb er. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In der 4. Klasse, in der Zeit, als er in der 4. Klasse war, begab er sich nach Qadian, wo er in der Gesellschaft der Sahaba sehr viel Zeit und die Tage seines Lebens verbringen konnte. Nach der Partition wurde ihm gesagt, nach Bangladesch zurückzukehren. Es waren sehr gefährliche Zeiten, als er von Calcutta nach Delhi reiste. Auf der Reise wurde er gefragt, wie er denn in solchen gefährlichen Zeiten alleine durch das Land reist. Und zu dieser Zeit gehörten Bangladesch und Pakistan noch zusammen, aber letztendlich kam er wohlbehütet an. Er hat in Jamia Pakistan sein Studium absolviert. Danach hat er in Punjab University aus Pakistan sein Mulvi Fazl, also einen theologischen Titel, weiterhin erworben. Danach wurde er wieder nach einiger Zeit in Pakistan zu dienen, nach Bangladesch versetzt. Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahimullah hat ein Board gegründet, um den Heiligen Koran in der Sprache aus Bangladesch zu übersetzen. Und auch Maulana Abdul Aziz wurde dem dritten Kalifen vorgeschlagen von Mahmud Bangali Sahib. Und Hazur akzeptierte diesen Vorschlag. Und er verbrachte einige Zeit in Rabwa auch, um diese Übersetzungsarbeiten zu machen. Und danach wurde er in Dhaka wieder versetzt. Und 1989 wurde er wieder nach Dhaka versetzt. Und bis 2008 hat er es dann weiterhin alleine geschafft, dann Bangla Koran zu übersetzen. Danach hat er in verschiedenen Orten als Muballigh und Murabbi gedient. An vielen, zu mehreren Malen wurde er von den Feinden auch körperlich verletzt. Auch in dem Angriff auf unsere Moschee in Dhaka hat er sehr viel Wunden erlitten, als er alleine gegen die Masse kämpfte. Die Hinterblieben sind 3 Töchter und 2 Jungen, unter denen es einige auch in Europa und Amerika gibt, und ein Sohn arbeitet in MTA. Möge Allah seine Ränge erhöhen und seinen Nachkommen ermöglichen, seine guten Taten fortzuführen. Basharat Ahmad Sahib aus Nankana wurde das ist die zweite Janaza, wurde in Nankana wurde in Nankana von Räubern angegriffen und getötet und somit zum Märtyrer geworden. Die Einzelheiten besagen, dass es 6 Räuber waren, die auf Motorrädern kamen. Er hatte einen Goldladen, Schmuckladen, und es wurde viel auf ihn geschossen. Als sie mit der Beute weggingen, haben sie ebenfalls der Frullah Sahib die Waffen auf ihn gerichtet und ihn auch erschossen. Auch
weitere Personen gab es in dem Geschäft von Zafrullah Sahib, aber diese Menschen haben nur Zafrullah Sahib angegriffen, und das zeigt, dass diese Leute daran glauben, einen Ahmadi zu töten, bringt vielfachen Lohn bei Allah. Er war sehr gut mit der lokalen Jamaat verbunden und war sehr mit der Khilafat verbunden, folgte allen Initiativen des Kalifen, war Musi und diente als Sekretariat in der lokalen Jamaat. Sein Alter war 30 Jahre und er hat einen sehr jungen Sohn, Muhammad Talha. Vor 2,5 Jahren hat er geheiratet. Der Sohn ist 1,5 Jahre alt. Unter seinen Hinterbliebenen lassen sich sein Sohn, seine Frau, seine Eltern zählen und einige Geschwister. Möge Allah allen Hinterbliebenen Geduld gewähren und ermöglichen, befähigen, seinen guten Taten weiterhin fortzusetzen und umzusetzen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.